Puta de Madre, du hast meine Hohle gefickt, wo ist ihr Geld? Wo ist Geld? Du laust weg? Daniel, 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 Daniel Ah, das Leben eines Zuhälters ist immer schwer Aber heute war ein guter Tag, die Utland haben gut gefickt Viel Geld hat gemacht, ich Aber jetzt noch eine letzte Hohle, die Rosita Sie ist mal meine beste Hohle, da ist sie auch, hey Rosita Hallo Papi, Papi Wie geht's los, Rosita? Ah, nicht gut, ich hatte nur einen, nur einen Und der hat mich nicht bezahlt, aua Papi, nein, aua Habe ich nicht gesagt, wenn ich bezahlen soll, sollst du Eier abschneiden? Aber ich habe nichts dabei gehabt, zu abschneiden Papi, nicht, bitte, bitte Wie konntest du nicht Geld nehmen? Ich nehme noch ein bisschen Du weißt schon, du bist eine Prostituierte, du nimmst Ficky, Ficky, Geld dafür Mache ich, mache ich Ich muss wieder eine Kilo Koks kaufen heute, mit deinem Geld, was ist los? Was soll das? Bitte, ich hatte nur die eine, bitte Meine Fresse, Rosita, du bist immer noch mal Du bist, weißt du, normalerweise wärst du schon lange tot, aber du bist eine gute Kau Du kannst gut blasen, ich weiß, du bist super darin Okay, wo ist dieser Wichser, der dich bezahlt hat? Der ist in Westpucci Beach, glaube ich Okay, komm, dann fahren wir mal dahin Meine Fresse Siehst du dieses Auto? Ohne mich hättest du dieses Auto nicht Ich weiß, Papi, dieses Auto ist wunderschön Du musst meine Persönlichkeit schätzen Okay, gut Tag Leute Wir spielen ein bisschen Wir spielen ein bisschen Gitar-Mods Wie man sieht Wir sind ein bisschen hier mit schönen Mercedesen unterwegs Richtig geil, Badorin Eigentlich wollten wir einen eigenen Server finden, aber haben wir nicht Wir haben keinen eigenen Server gefunden Wir waren irgendwie zu blöd Es ist nicht so ganz gegangen Und ich würde sagen, wir fahren auch wirklich jetzt runter zu Spucci Beach Und müssen diese Wichser kaputt machen Rosita, du musst mir zeigen, wo dieser Arschloch ist, okay? Rosita, du musst mir zeigen Hast du Waffen? Rosita, hast du Waffen? Ich habe ganz viele Waffen Warte kurz, Rosita, wir nehmen Abkürzung Abkürzung, Leben, Leben ist kurz Kommen Sie Komm, Rosita Meine beste Hure Kann ich nicht Waffen wichsen? Du musst Waffen dir geben, Rosita Ich muss gleich nochmal machen Kommen Sie, hier ist Sprung Sanse Okay, gehen Sie, schau mal vor, ich muss noch kurz Nein Ich muss noch kurz Warum, warum, was Ich muss, aber ich brauche Waffen Richtig cooler Mercedes übrigens Ich habe doch Doch mal Geht's gut Komm, lass zusammen springen in den Tortros, Rosita Okay, los Auf geht's Du zuerst Feuer frei Wenn Hure zuerst stirbt, ist kein Problem Okay Hoppa Nice Das passt ja Das war schön Okay, Rosita Auf sowas Putschibitsch So, jetzt müssen wir hier runter Es ist nicht soweit Kommen Sie Du musst mir zeigen, diese Huren Sondern ich bezahlt hat Wird eine Muschi Niemand fickt meine Huren Ohne zu zahlen Das geht nicht Das ist nicht möglich So was Wir müssen erst mal Wissen, wer ich bin Ich habe meine Business Vor kurzem gestartet Oh, Rosita Wie fährst du denn? Warum fährst du so scheiße? Ich habe gute Faste Okay, zeig mir diesen Arschloch Ich hoffe, dass er auch dort ist Wenn er nicht dort ist Weißt du, sonst wo er noch sein könnte Der ist dort Der ist ganz sicher dort Gut Sonst müssen wir schauen, wo der noch ist So, es geht nicht Und, wie fahrst du denn, Mercedes? Bisschen schlirri Schlagri Ich find's gut Hier, Del Piero Oh, Rosita Das war Freund von ihm Scheiße, Rosita Du hast Temperament im Arsch Das war sein Fahrer Okay Und das war auch Freund Interessant, interessant Oh, ja, hier haben auch ein paar überfahren Aber passiert Egal, ich bin zuhörig Okay, warte, bleib stehen Bleib stehen, Rosita Bleib stehen, bleib stehen Wo ist er? Ist er hier irgendwo? Wo ist er? Okay, warte, ich such ihn Aber lass mich nöttern Ich muss ihm zeigen, wie das geht Ja, aber ich muss ihm auch Ich hab auch Warte Wo ist dieser Arschloch? Wo ist er? Wo bist du? Da bist du Rosita, wartest du, Rosita Warte, der ist hier hochgegangen Ich glaub, der ist hier hochgegangen Komm, wir gucken Aber du? Nicht auf meinen Lauf doch mal ein bisschen schneller Das ist super Aber ich glaub, ich hab mit Ruder nichts zu tun Ich verkaufe dich nur Also, wo ist er? Wo ist er? Er hat gesagt, er wartet hier oben auf mich Auf Klo oder was? Nächstes Mal Nächstes Mal Er ist hier nicht, wo ist er? Dieser Schwein Rosita Er ist unten, irgendwo unten Kann es sein, dass du lügst? Bleib stehen Nein, nein, nein Rosita, bleib stehen Bleib stehen, hab ich gesagt Bleib stehen Bleib stehen Dreh dich um Ne, ne Rosita, dre dich um Ich will gucken in den Arsch Lass mich in deinen Arsch gucken Du versteckst immer Geld in deinen Arsch Moment Wie kann ich Wie kann ich mich gucken? Wie druckt man sich Scheiße Wie druckt man sich jetzt Verdammte Scheiße Egal Egal, egal Okay Rosita, zeig mir diesen Arschloch Komm Wo ist dieser Arschloch? Zeig mir diesen Arschloch Ich töte ihn Bist du bedrucken heute, he? Ja, ein bisschen Wo ist dieser Arschloch? Zeig mir diesen Arschloch Warte, ich zeig dir Ich zeig dir, wo der Arschloch ist Ist er das? Ist er das? Da hinten, auf der Bank Okay, ich Das ist er gehört Der Linke Der Linke Der Linke Laufs nicht weg Du hast ihn getötet Wir müssen es haben Papi, komm Los, fahren Okay, komm Papi Komm, ich steig ein Auf geht's Du, fortfahren Okay, okay Go, go, go Oh mein Gott, Papi Gut, man kann es auch sagen Wir mussten die Autos ein bisschen Neues bauen Weil Dominik ein bisschen Kacke gebaut hat Aber ist egal Wir fahren ein bisschen rum Oh shit, Alter, hier ist wir los Oh fuck Oh fuck Oh nein Kommst du wieder auf die Reifen? Du kannst doch das Auto drehen, oder? Ja, aber nur mit F2 Ich komm nicht mehr rein Ich komm nicht mehr rein Egal Oh shit, oh shit Versuch's, Dominik Versuch's Alter, lass mich auch was weg Pass auf, töte mich nicht schon wieder Ich will hier von diesem Pier runterkommen, lebend Wo bist du? Flipp doch dein Auto, Mann Ist doch egal Geht nicht Doch, das geht irgendwie Nein, das geht nicht Ich komm noch nicht mehr rein Warte So, jetzt Jetzt geht's Nein, nicht Danke, danke Steig rein Dankeschön Schnell So, gib Gas, Rosita Fahren Freischießen Ja, schau vor, schnell Fahren Sie, fahren Sie, los Nein, fahren Folgen Sie mir Fahren Sie ein bisschen schneller Folgen Sie mir Oh, scheiße Smeller ein bisschen Fahren Sie Danke, Rosita Nehmen Sie diese scheißen Polizei Komm, folgst du mir Ich habe einen guten Platz Scheiße Was machst du, Rosita? Da Rosita Hallo Oh no Was machst du? Wo sind sie? Folge mir Hier durch das Studio Komm Schnell, warte Hier durch das Porno-Studio Da wollte ich dich anmelden Dass du machen Professionelle Porno Nein, nein, nein Rosita Oh, Rosita tot Okay, Rosita Kommst du zu mir spawnen, Rosita Ich bin wieder ein Ich bin nicht mehr Rosita Ich bin jetzt ein Dann mach dich Dann mach dich wieder zu Rosita Werde wieder zu Rosita Werde wieder zu Rosita Ich bin Rosita Und dann spawn zu mir Mein Auto, Rosita Ich bin die beste Rosita Spawn zu mir Momente Ich komme Spawn zu meinem Auto Momente Warte Ich komme Ich kann nicht warten, Rosita Okay, ich komme Ich will dich spüren Nehme mir, Rosita Was? Kann ich Warum? Ich kann nur bei dir porten Aber nicht Egal, steig ein Jetzt bist du da Los, fahre Okay, Rosita Kannst du mir einen blasen Während wir fahren? Ja, mach ich Mach ich Mach ich Luchi, Luchi Komm Gratis Geht auf Haus Oh ja, Rosita Schieß ein bisschen Auf Polizei, Rosita Schieß ein bisschen Auf Polizei Schieß ein bisschen Da vorne ist Polizei Da Ach, scheiße Schön machst du das, Rosita Oh, scheiße Aua, aua Wir müssen fahren Ein bisschen auf das Land, Rosita Hier, Klanate, ihr bitches Noch eine Nice Noch eine Noch eine Oh, fahr schnell Schnell Fahr, fahr Was hast du gemacht? Scheiße Pass doch auf, man Entschuldigung Monotov-Cocktail Nice Hau raus alles Okay, die sind lächerlich Ein Ball Ich hab einen Ball Ich werfe jetzt mit dem Ball Super Okay, der ist noch schade Schneeball Das ist die beste Waffe Signalfackel Komm, wir zeigen denen, wo wir lang fahren Okay, Rosita Guck mal her Es wird ernst Es wird ernst, Rosita Wir müssen einen Ort finden, wo wir uns können verteidigen Wir haben die drei Sterne gleich wieder los La, Polizei Dann kommen sie Hier, Signalfackel Guardia Civil Hier, stir Schön, Rosita Hier Oh, scheiße Noch ein bisschen Aber ich würde sagen, wir machen lieber die explosive Ammo und so weg Weil das ist ein bisschen overpowered Ach, Quatsch Ja, obwohl, wenn viele Bullen dann gleich kommen Dann holen die einen nicht mehr So, jetzt Pass auf, vorne Schieß ein bisschen, Rosita Ah, scheiß hin Wow Alter, pass auf mit diesen Dingern Was war das nicht? Pass auf Pass auf, hör auf damit Nee, mach das aus, mach das aus, mach das aus, Alter Das ist zu viel Mach das aus Das ist nice Wir machen einen Sprung Nein Alles gut Das ist ein Mercedes Mercedes hat das alles aus Mercedes ist hart wie Stahl So, Rosita, siehst du diese Gebäude da oben? Das ist meine Villa Sie dürfen nicht an die anderen Huren kommen Die sind alle in den Keller eingesperrt Okay, Rosita Nein, ist fest dann Stop, da oben Stop Oh, mein Gott Perfekt Auszeigen Okay Und alle töten Ich leg mich ein bisschen in die Sonne Scheiß auf drauf Diese Polizisten Scheiß auf drauf Ich scheiß auf diese Polizisten Schieße weg alle Okay, ich schieße die weg Komm Warum laden diese Raketenwerfer nicht nach? Egal, ich hole mich nicht an Weg mit dir Weg mit dir Schieße nicht auf mich, Rosita Habe ich nicht ein schönes Haus? Wir müssen hier vor Komm, hier hinten ist nichts Ich habe ein schönes Haus, oder, Rosita? Komm, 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 los Das ist das erste Mal in meinem Haus, Rosita Dass ich dich eingeladen habe Aber diese Umstände Ist hart so Diese Umstände sind schön Ich liebe diese Umstände Das ist genau mein Leben Oh, mein Gott Oh, mein Gott Kommt ja viele Nö Nö, überhaupt nicht Oh, mein Gott, nein Aua, Aua, Aua Nein, nicht runter Oh, mein Gott Rosita, wo bist du? Hinter dir Komm, auf meine Seite Ich bin angeschossen Wo sind sie? Pass auf, Helicopter Oh, scheiße Hier Wir haben volle Sterne Mal gucken, wie lange wir das halten können Solange wir sein, hat dort nichts Und das bin ich gleich Oh, da unten Alter, wie ist die weg? Holy shit Das ist so geil Die Ranger hat die Waffe ja nicht Aber naja Alter, das ist so cool hier Okay, du hast recht Mit Explosive Ammo Ist das noch viel geiler Das ist ja richtig nice Was sind die denn alle? War da einer Heli Wie halten wir das ein bisschen zu lange aus Diesen Showdown Okay, komm Lass mich noch die Straße Wir können ja gar nichts gegen uns Wir müssen weiter vor Komm, auf geht's Bin eh gleich dort Pass auf, nicht hier runterfallen Da ist ein schöner Kaktus Guck dir, Aua Ich bin gleich dort Ich bin gleich dort Nur noch ein, ich bin dort Ein kleiner, grüner Kaktus Rosita ist dort Ich wurde abgeschossen Egal, ich lebe noch Komm schauen, wie lange Ich bin dort Ich gebe noch alles Rosita, warst du ein Mann? Ja, ich war ein Mann Scheiße Fuck Ich habe den Skin mal gesaved Ich habe mich selber getötet Oh mein Gott Na gut, das war die Runde Tracers Wir jagen uns mit dem Dominik Und wir sehen uns beim nächsten Mal Auch rein, danke, bis zu sehen Ciao Je suis Ja! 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 Da nyo, da nyo. Back at it again with the white dance.